Boys, nach langer Zeit isch es mal wieder Zeit. Ich han hüt becho den neuesten japanischen Set. Es hat eigentlich noch zwei andere gehabt, die rausgekommen sind. Aber das sind so zwei, wo eigentlich eine Box ergeben. Und das kommt eben die Woche raus, in Englisch. Ob ich ein Video mache, weiß ich nicht, weil ich habe Englisch fast nie Bock aufzunehmen. Ich nehme es meistens auf, aber ich lade es nie hoch, weil die Videos sucken balls. Aber Japanische liebe ich alle. Das ist der neueste Set. Ich habe keine fucking Ahnung, wie der heißt, weil ich kann das nicht lesen. Pokémon Hisuian Dark Balls heißt das auch nicht, aber. Und dann mach ich das schnell aufmachen. So, da ist es. Dann schnell die Tastatur ein bisschen weiter hinten und nehmen wir die Boys raus. Es sind wahrscheinlich entweder 30 oder 15. Keine Ahnung, alles da, dass ich das schon vorne kann. Also, damn, ich bin so hyped auf die, weil ich muss ehrlich sagen, irgendwie ist jetzt so die schöne warme Sommerzeit und irgendwie erinnert mich das an Pokémon Packs aufmachen, weil wo ich letztes Jahr so viel von denen gekauft habe. Das hat so Spaß gemacht. Das einzige Gute ist das Shining Fates, deine Set, wo halt all die Shinies drin sind. Das dem ist es Eis hinter gewesen, ja? Ist es so gewesen? Ja, sorry, Jungs, ganz geschwind. Nein, in dem Fall nicht. Weil das ist ja schon der Dings, oder? Das ist sozusagen der Holo. Das ist sehr schöne Holos. Ich liebe Japaner. Japanische Karten immer sehr, sehr nice Holos. Gastly, Bronzong, Machop oder Machoke, ich weiß nicht. Nein, es ist Machop. Wie hat der nochmal geheißen? Das ist der Dings gewesen, aber. Fuck man, ich habe seinen Namen vor kurzem die ganze Zeit erwähnt, Alter. Dewgong, oder? Oh mein Gott, ey, lueg, deswegen liebe ich die japanische Karte, Mann, Alter. Holy fuck, Mann, Alter. Fucking V-Stars bekommst du hier bei der ersten Set gepullt. Und das ist plus einer von meinen Lieblingsneuen Hisuian Pokémon, Alter. Oh, japanische Karten sind so geil, Alter. Ich glaube, das Video hätte ich nie upgeloadet, so eine, wo ich aufgemacht habe, wo es im Englischen die hat. Ich habe keinen einzigen von denen gepullt im Englischen. Ich habe 36 von denen aufgemacht. Kein einziger V-Star. Hier, ja, der erste. Nein, dann nimm einen schönen V-Star. Mein Gott, ey. Oh, japanische Packs, Mann, Alter. Weißt du, ich liebe die einfach, weil du bekommst meistens fast mindestens alles einmal. Soll ich das jetzt machen? Ich glaube schon. Oder, es ist mir zu kompliziert, das jetzt jedes Mal so machen. Ich glaub, ich tue einfach führen, weil ich glaube, dass der nie etwas Spezielles haben wird, außer halt der Holo. Dings, das ist Golbat. Ich habe glaube ich gesagt, weil das Pokémon ist, das ist einfach irgendein fucking Item oder Trend. Mothit? Oh, ist so ein Growlithe. Gott, der ist so cute, Alter. Ich habe den Huere gerne, Alter. Das ist einer von meinen Lieblingsneuen Dings in dem Game auch. Allgemein alle Hisuians sind so geil, Alter. Oh, fuck, schon so früh der Secret Rare. Nein, es ist der Zoroark. Fucking geil, Alter. Aber nein, wieso schon so früh der Secret Rare? Bro, nee. Der ist geil, Alter. Holy shit, der ist wirklich nice, ey. Okay, machen wir weiter. Schauen wir, was er sonst noch hat. So. Oh mein Gott, komm doch alle raus, boy. Okay, wer weiß, ab und zu kann es passieren, dass japanische Päckchen ab und zu zwei Secret Rares haben, aber das ist sehr, sehr selten. Ein garantierter hast du, aber. Nee, nicht, ich habe jetzt vergessen, den einen für aber ich habe das Gefühl meistens oder so. Das ist jetzt der Holo. Oh, das ist aber ein verdammt geiler Holo, Alter. Boah, oh, wie schön das gezeichnet ist, Alter. Das ist Dings, Sneasler. Das ist kein Hosoan Sneasler. Sneasel ist ein Hosoan, aber das ist ein Original. Weil der wird wirklich vom normalen Sneasel heißt Weevil. Oh, so geil. Das ist wirklich nice gezeichnet, Alter. Und der Holo-Effekt ist hure, hure cool. Spiritomb. Sehr geil. Gott, das sind geile Karten, Alter. Das sind ein paar geile Karten, Alter. So. Mit einer vorne, dann haben wir da gerade hinter uns, weil ich glaube, das ist immer das Gleiche. Einfach Misdreavus, sehr nice. Rotom. Gumi. Das ist beim Alabaster Islands, der Wasserfall, wenn du raufgehst. Parasect. Und das ist der. Fuck, wie hat die letzte Entwicklung von Gummi geheißen? Das habe ich vergessen. Das ist auch die Sohn von. Oh, die sind alles so nice, Alter. Die sind so gut, Alter. Die sind alles so geile Karten, Mann, Alter. Holy shit, ey. So, machen wir dich als Nächstes auf. Eins, vier. Oh shit, ja okay, das habe ich nicht gewusst, dass das das hat. Oh mein Gott, das ist kein Secret Rare, das ist ein Character Rare. Das hat's auch wieder? Bro, die sind in letzter Zeit mega am Bangen mit diesen Karten, Mann, Alter. No way, Alter. Schon wieder Character Rares am rein tun. Bro, die sind so geil, Alter. Schau das Spiritomb an, ey. Oh, Bro, ist der geil, Alter. Sieht insane aus, wie die da in Dings hineinschaut, Alter. Bro, ist das eine geile Karte, Mann. Oh, das habe ich nicht kommen gesehen. Ich habe nicht erwartet, dass sie dreimal hintereinander Character Rares rein tun, Alter. Bro, ich liebe die. Oh, Machamp. Geile Karte. Das heisst, es lohnt sich doch, die hinterbehalten. Weil ich habe wirklich normal, weil es eigentlich so sind, das sind so die speziellen Packs, wo sieben Karten drin haben. Oh Gott, oder meine Haare sind zu lang, Alter. Lassen wir die halt. Wurmple. Misdreavus. Fuck, das ist ein spezieller Trainer, den siehst du aber nur einmal im Game, Alter. What the hell? Oh, Weiss! Good Lord, ich habe vergessen, dass es die auch noch gibt. Das ist alles so schöne Karten, Alter. Dann gibt es den Random V, Alter. Gallade. Ah, bitte sag mir so der Gardevoir. Oh, Pikachu! Nice, Alter. Pikachu ist immer geil, Alter. Ich glaube, er erwähnt, dass es hier nur ein Gardevoir hat, Alter. Wenn es ein Gardevoir Alt hat, hätte ich würde sterben, Alter. Aber keine Ahnung. Seinen Namen vergessen. Apium oder so etwas. Das ist Basculin. Fuck, ich hab den Namen vergessen. Relaxo. Snorlax. Oh, Azubi hat sie, glaube ich, geheißen. Bro, Alter. Nein, wenn sie Full Art von der hätte, die hätte ich gerne gehabt, Alter. Ich finde die so cute, die Trainerin, Alter. Die ist ultra cute, Bro, Alter. Das ist am Zerstören, Alter. Also, was ich die Karte kaputt machen. Haunter. Mit Chop. Oh, das sind die drei Diebe aus dem Game, Alter. Die sind geil, Alter. Oh Mann, ey. Die haben mega gern. Das ist nicht Candice, sondern weil das ist ja das Game spielt in der Vergangenheit. Das ist geil, Alter. Die Weiterentwicklung von Misdreavus, weiß ich nicht, wie das heißt. Gengar und wieder der Frosch. Ich habe den Namen vom Frosch vergessen. Das ist halt nicht Greninja, das weiß ich. Greninja ist ja schon anders. Das ist ja der Starter aus X und Y. So. Abomasnow? Chimchar? Ah, nicht Chimchar, Entschuldige. Chimecho. Chimchar ist der Maimun, aber der. What the fuck, das ist eine geile Karte. Ich habe wieder den Namen vergessen. Oh. Der ist geil, Alter. Ich liebe die Karten, die sind so nice. Ganz zum Schluss haben wir wieder ihm. Okay, die ist aber geil. Die ist verdammt nice, Alter, die Karte. Ich habe teilweise ein paar richtig geile Karten da drin, Mann. So. Damn, ich wünschte, es würde. Ich hoffe, es hat noch ein paar mehr Character Rares. Snover, Misdreavus. Das ist der Telefon, das du bekommst vom Arceus, der Rabe. Oh wow, das ist im Fall ein ganz neuer Legendary, wo es nur jetzt in Legends rausgekommen ist. Das Krasse ist, das Pokémon, der Legendary stirbt aus. So, das ist legit Canon, so, das ist legit in Legend und das stirbt aus. Oh mein Gott, die habe ich wollen. Ich habe gemeint, das ist ein fucking Secret Rare. Oh mein Gott, schau, wie cute die Karte ist, Bro. Oh shit, Alter. No way, die habe ich wollen. Bro, shit, ich hab gemeint, das ist ein fucking Secret Rare. Oh mein Gott, Bro, die ist huere herzig, Alter. Oh mein Gott, ich bin am Sterben, Mann, Alter. No fucking way. Bro, wie. Gott, Mann, Alter. Ich bin so gay, Alter, aber ich finde die Karte so cute, ey. Holy shit, ey. Oh mein Gott, ist das legendary gewesen, ey. Oh, das ist legit die Karte gewesen, die ich habe aus dem Set unbedingt haben. Ich sehe es jetzt schon, die wird etwas wert sein, Alter. Nur weil die so gut aussieht. Gummi, Pikachu, Golbat. Ah, fuck, ich vergiss die wieder. Oh, Volo! Spoiler? Scheiße, eigentlich ist das ein fetter Spoiler, wenn das Game nicht gespielt ist, ey. Ja, egal. Okay. Fuck, wie hat er nochmal geheißen, der Baum? Ich den Namen vergessen. Na, ja, der Pikachu mit der Dawn. Es heißt nicht Dawn, es heißt anders im Ding so, aber eigentlich, wenn du sie spielst, das ist eigentlich Dawn, wo du aus der Zukunft kommst. Ist ja gleich. Oh, Hisui Zora, das ist so cute, Alter. Ich habe das so gerne, Alter. Ich finde, der ist so herziger Boy, Alter. Gligon hat er, glaube ich, geheißen. Irgendein Dings. So ein Zoroark. Ja, der ist so geil, Alter. Ich habe Zoroark so gerne, Alter. Sein Design ist so gut, ey. Das ist wieder der Typ, wo random ass einmal auftaucht im Game und dann nie wieder. Pipi. Da haben wir vergessen. Keine Ahnung, Mann. Raichu! Oh, ein V-Star. Magneton. Nein, nicht Magneton. Die Weiterentwicklung heißt anders, aber Magneton und Balls. Keine Ahnung, Alter. Ich weiß doch nicht, Alter. Ich muss mir Scheiße erzählen. Das ist geil, Alter. Wieder ein V-Star. Oh Mann, japanische. Gott, ich freue mich. Ich freue mich schon auf den am Freitag. Aber andererseits muss ich sagen, shit, man, Alter. Es ist Englisch. Englische Packs die Karten im Englischen sind so viel hässlicher, habe ich gemerkt im Fall. Ich verstehe, warum es Leute gibt, wo, das ist eine verdammt geile Zubat-Karte, Alter. Ich finde das Design richtig nice. Ja, das ist auch cute, Alter. Parasek, ein Item. Jetzt nochmal, Crobat hat er, glaube ich, geheißen. Und, oh, die Character Rares sind so fucking nice, Alter. Die drei Trainer zusammen wie mit ihrem Gengar, Alter. Ah, das ist so gut. Das Gesicht von ihm, Bro, Alter. Bro, sieht der irgendwie weg aus, Alter. Das ist ja verdammt geile Karte. Die Character Rares, Alter, wo ich am Pullen bin. Okay, ich meine, je mehr ich bekomme, desto besser, aber holy fuck, ich bin schon mega happy mit einem Pikachu, Alter. Den habe ich wollen. Das ist der einzige, Jesus Christ, wo ich gesehen habe und wo ich den gesehen habe, so, Bro, der will ich. Und ich habe so Angst gehabt, dass es ein Secret Rare ist, aber in dem Fall ist es ein Character Rare. Ich habe gemeint, das ist so eine fucking Trainerkarte oder so, weißt du? Oh Gott, ist die nice gewesen. Mr. Mime. Wow, was ist das Szene im Game? Weil wenn du ihm begegnest, du musst zu ihm irgendwie angehen im Game und du kannst nicht, weil er macht die ganze Zeit eine unsichtbare Wand, wo du nicht zu ihm anlaufen kannst. Hure Bitch, Alter. Hure Michi, Mann. Hure Michi. Ich bin aber gespannt, was in diesem Set so die wertvollsten Karten sind. Weil Character Rares, sie sind zwar schon mega nice, so wie zum Beispiel der Pikachu vorher, der ist mega cute. Aber Character Rares sind im Fall nicht so selten, überraschenderweise. Ich bin gespannt, was da so der. Damn, Alter. Damn, Bro, sieht das swole aus, Alter. Ah, wie von dem, ich vergiss den Namen, Alter. Oh, nice. Der Holo Zubat, der ist geil, die sind immer nice. Die Weißen sind auch mega geil zum haben, Alter. Gott, Mann. Ja, ich wundere mich gerade, ich habe kein VMAX geholt. Oder ist das jetzt anders, dass du halt vom V zum V-Star gehen kannst? Keine Ahnung, Alter. Ah, nicht mehr so viel Päcklis mehr. Nein. Nö. Bronzong. Der Frosch. Machamp. Die Trainerkarte, okay. Und das ist der letzte. Oh nein, es hat noch zwei. Uff. Also nach dem noch einer, aber. Wir sind fast fertig. Oh Mann, ich liebe japanische Karten aufmachen. Die sind so nice. Gastly, Parasek. Ach, sie wieder alle. Ah, den hab ich vergessen. Basculegion, das ist Galarian Basculegion. Das ist speziell. Und ein Holo Pippi. Und. Oh, es hat nochmal. Poggers. Okay. Oh, was haben wir so Schönes? Da rein. Puh, bin gespannt. Ein Joke. Gummi. Ist da mein. Alabaster. Oh, Electrode V, Alter. Der ist nice, Alter. Die Augen sind so komisch am Glänzen auf der Karte, Alter. What the fuck? Das sieht geil aus, Alter. Und noch der Frosch. Wieder ein V. Immer sehr happy, um die Karte zu holen. Und jetzt ist, glaube ich, wirklich der letzte in der Hand. Nee, but I want to pull more. Okay, ich meine, wenn ich will, kann ich einfach nochmal einen kaufen. Aber ich habe wahrscheinlich schon die meisten, weil das Set ist nicht groß, oder? Warte, das sehen wir gerade. Ja, der hat nur 71. 71 ist für ein japanisches Set sehr Standard, das ist nicht viel. Und was haben wir so schön? So. Nochmal der Hisuian Dings und ganz zum Schluss haben wir noch ein Gummi. Die letzte Entwicklung von ihm ist der da. So. Ja, ich muss sagen, ich liebe die japanische Päckchen aufmachen. Die sind so, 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 so viel besser, finde ich, als die englischen, Mann, Alter. Du pullst so viel Geiles. Ich meine, ich habe da zwei V-Stars gepullt, Alter. Im Vergleich zu der fucking englischen, wo ich kann. Wie viel habe ich dort gepullt? Ja, keine. Ich bin gerade am Überlegen, wie viel. Nichts. Ich hasse englische Packs aufmachen aus dem Grund in der letzten Zeit. Ich will wirklich am merken, wie viel besser. Ich meine, Bro, so eine ist auch so günstig, Alter. Ich meine, ja, ich muss es halt importieren, was die Kosten ein bisschen höher macht, als wenn du es direkt in Japan kaufst. Aber insgesamt, so mit allen Kosten, die ich hin und dran habe, mit dem Kaufen, mit dem Versand, alles zusammen, ist mir ein Pack 65 Stutz. Würde ich drei von denen kaufen? Ja, okay, es lohnt sich halt nicht, drei kaufen. Aber würde ich drei von denen kaufen? Das wären, ja, sagen wir jetzt, alles zusammen in einem Versand. Ich habe gemerkt, die verzollen es nicht durch irgendeinen Grund, die Pokémon-Karte, die japanische. Zahlst alles zusammen um die 150 Stutz, Alter. Drei Secret Rares hast und sehr nice Karte, Alter. Nein, ich finde das so viel besser. Aber ja, vielleicht mache ich die Woche nochmal ein Video. Aber Jungs, das hat sehr Spaß gemacht, wieder mal ein paar Päckchen aufmachen, weil ich habe das wirklich vermisst, Alter. Und die Karten sind so, so nice. Und ich habe eigentlich meine Chaser-Karte eigentlich gepullt. Das ist der eine mit dem Pikachu und der Dan drauf. Das ist die Karte, die ich am dringendsten habe. Aber ansonsten, Jungs, ich wünsche euch, gell, und vielleicht sieht man sich nochmal. Pokémon Go kommt im Juli erst raus. Also es gibt wirklich ein Set, das nur für Pokémon Go themed ist. Und der Freitag, wie schon gesagt, kommt noch etwas anderes. Aber pff, ich nehme es mal auf, aber wenn es nicht gut ist, dann scheiß auf das alle. Also, bye bye.